Aber ich sag dir ehrlich, ich halt's nicht mehr aus. Frau Steiner, darf ich aufs WC, bitte? Wer ist das gsi? Max, bist das du gsi? Right now we are in English class. Can you say it in English, please? Frau Steiner, kleiner Moment. Bro, was heißt, ich muss gross? Was, I have to take a shit? Frau Steiner, no, Miss Steiner. I really have to big shit. Ah nein, was habe ich dabei gebracht? Ja, komm schnell vor, bevor du aufs WC gehst. So, Max. Solche Wörter gibt's in meinem Unterricht nicht. Jetzt gang aufs WC. Frau Dings, Frau Steiner, ich muss da noch schnell aufs WC. Oh nein, das gibt's ja nicht. Wieso bist du nicht in der 5 Minuten Pause, Johannes, hä? Doch grad vor 4 Minuten 5 Minuten Pause gewesen, oder? Hä, und jetzt darf ich einfach nicht? Aber Sie dürfen mir das gar nicht verweigern. Steht im Gesetzbuch, Paragraph. Sie verstehen schon, was ich meine. Sie dürfen mir aufs WC gar nicht verbieten. Oh, zum Glück kann ich aufs WC. Ich bin so lange nicht gewesen. Ja, jetzt laufen wir einfach mega langsam. Es hat ja keiner gesagt, wie lange ich auf dem WC bleiben. Wow, was ein schöner Spiegel. Wie ist mir der noch nie aufgefallen? Was ist das für eine Vase? Wow! Boah, wie groß sind eigentlich die Wände? So gut, Johannes. Du darfst dann gehen, wenn der Max endlich mal wieder zurückkommt. Ist gut? Ihr zwei sind Double Trouble da in dieser ganzen Klasse. Wenn ich euch beide gleichzeitig aufs WC gehen lasse, dann habt ihr einfach viel zu lange. Wo ist denn meine Blase? Ist jetzt gerade am Platzen. Bro, komm doch endlich. Hallo Lisa und Lina, wieso dürfen ihr zusammen aufs WC? Hallo, da bin ich wieder. Endlich, Bro, bist du da? Ich muss auch dringend aufs WC, Mann. Johannes, can you say it in English, please? Jetzt ist eh spät.